Jetzt hören wir das Gedicht Freiheitslied von Richard Dehmel. Richard Dehmel wurde 1863 in Hermsdorf in Brandenburg geboren. Er ging 1872 nach Berlin und 1901 nach Hamburg. 1920 ist er in Blankenese gestorben. Er war einer der populärsten und bedeutendsten Lyriker der Jahrhundertwende. Man sagt, er hätte großen Einfluss auf die Expressionisten gehabt, was wir nur bestätigen können. Wir selbst haben vor vielen Jahren den österreichischen Expressionisten Heinrich Nowak ediert, der einen Gedichtband mit dem Titel »Die tragische Gebärde« publiziert hatte. Und genau diese Formulierung, »die tragische Gebärde«, findet sich schon in einem Gedicht von Richard Dehmel. Jetzt haben wir ein Lied gewählt. Dehmel hat viele Lieder geschrieben. Sie wurden von Schönberg und vielen anderen komponiert. Das Lied, das wir gewählt haben, ist ein etwas weniger berühmtes, aber nicht weniger schönes. Ein Freiheitslied. Es ist nun einmal so, seit wir geboren sind, die Blumen blühen wild und bunt, wir aber mauern Wände gegen den Wind. Es wird wohl einmal sein, wenn wir gestorben sind, dann blühen die Blumen noch immer so, und über unsere Mauern lacht der Wind.